Ja? Nein. Wow. Ah, das is so hell da herin. Ich geh wieder. Das is, Alter. Ah, Alter, das is ja Puff. Na, ihr zwo Dummköpfe, eigentlich sind's ja drei Dummköpfe. Naja, ich sag ja schon nix mehr. Aber jetzt möcht ich mal 2, 3 Stunden schlafen und mir das Debakel mal in der Nacht anschauen. Ja. Was war denn jetzt? Haben wir irgendeine Mission eingeschalten? Ja, Alter. Also das schaut wirklich aus wie ein Puff. Hab's ja schon immer gewusst. Kenny, du bist eine abartige Drecksau. Da werden wir auch noch was machen. Aber ich glaub, fürs Erste reicht's da mal ins Sanctuary. Ja, wie gesagt, das sind halt so Bausessions. Ich will net grad was Großes bauen, aber ich will halt so ein bissel schick machen. Mehr will ich gar net. Und wenn wir dann später einen Generator haben, wird das alles noch viel einfacher. Wow. Wie geht's denn eigentlich der Mama Murphy? Die sitzt ja da im Dunkeln. Naja, soll sie ja Licht kriegen, bevor sie uns dann Anfall kriegt. Ah, das is hell. Wahnsinn. Bist du narrisch? Es is zwar jetzt keine Meisterleistung, aber für den Anfang gefällt's mir. So, da. Mal schau. Sind se net putzig? Machen wir 6 Stunden. Naja, schaut net einmal so deppert aus. Aber egal. Wenn wir dann einmal die Wissenschaft komplett oben haben, können wir uns ja austoben noch ein bissel mehr. Is ja kein Problem. Schnappen wir uns ein paar böse Jungs. Richtig. Meister. Ah, da is der Sheffield. Was haben wir denn da überhaupt, Alter? Ah, da haben wir auch irgendwas. Ja, da werden wir uns auch noch was einfallen lassen, damals. Wir schnappen uns jetzt endlich dieses da. Und zwar, wir gängen von da weg. Und dann hoff ich, dass wir uns endlich einmal ein bissel bewegen können. Ja, eh schon wissen. Sobald wir in Preston wegkommen, gell, werden wir wieder zurückreisen in Richtung Nuka-World und werden uns einmal die Fraktionen dort anschauen, die Raider-Banden. Wieso sind die so stark? Stark angeschissen. Ah, siehst du, Level Up hätten wir auch. Warte, da draußen ist was. Wir haben Gesellschaft. Ruhig. Aber jetzt da. Das wär's. Net ganz, Preston. Wäre das? Wir kriegen das hin. Ganz ruhig. Ich bin ja ruhig. Ruhig und gelassen, mein Freund. Das waren ein paar nette Treffer. Wann sie net daneben schießt. Alles kein Problem. So, und jetzt in Richtung Jamaica Plain. Ich glaube, ich hab hier drüben. Der geht sowieso. Kurze Feuerstöße. Wo schießt denn du hin, Mädel? Na ja, gut. Wann du so weiter tust, Mädel, verbiet ich dir aber, dass du das nächste Mal irgendwo auf eine Drogenparty hingehst. Versorger. So. Ja. Hier nach dem Schatz gesucht haben. Ich kenne keinen, der jemals zurückgekommen ist. Ja, das kann ich dir schon sagen, warum. Brauchst nur auf die zig. Zurück hier und bleib weg. Brauchst nur auf die zig Millionen Ghule schauen, dann weißt du warum. Was? Legen wir los. Naja. Ich glaube, ich habe was gehört. Ich wusste es. Au! Brauch andere Waffen. Ah! Mein Arm is ach schon herunten, Scheiße. Oder zumindest fast. Dachte, ich hätte was gesehen. Verdammt, Butch. Dem Commonwealth aus. Richtig. So, mit da einer. Hä? Legen wir los. Eröffne das Feuer. Au! Mei. Was willst du damit? Weiß ich noch net, Preston. MacGyver spielen oder so, keine Ahnung. Weg. Pulaski, Atombunker für kleines Geld. Wir locken gleich mal die Gegner an, weil's lustig is. Wieder ein Sieg für die Minutemen. Und das bei Ghulen. Naja. Eröffne das Feuer. Warte mal. Wir auf das alle warten. Nö, da oben kommt der Nächste. Alle. Sehr gut, Preston. Jeder Schuss muss sitzen. War's das? Nö! Preston, du bist für nix zu gebrauchen eigentlich. Da laufen sieben Ghule umetum, aber keinen einzigen erwischst, du Trottel, du. Kein Grund zur Sorge. Ich mach mir Sorgen. Ich bin mit dir unterwegs, du Trottel. Ich möchte echt wissen, was für ein dämliches Schwein diese Entscheidung gemacht hat, dass die die KI wegschieben kann, wie sie will. Da haben wir ein bissel was mitgenommen. Okay. Gut, wir werden jetzt da mal eine kleine Pause machen. Und dann werden wir Jamaica Plains weiter erkunden. BZW einnehmen. Oh, der ist gleich legendär. Mutantentöter, immer gut. Weil wir müssen später eher noch in den Trinity Tower und noch irgendwo hin, wo's Supermutanten gibt. Okay. Weil wie du siehst, die hat jetzt ein bissel was eingesteckt. Die lassen wir dabei da stehen. Gut, da mal eine kleine Pause. Und das nächste Mal, wenn du Lust hast, sehen wir uns da wieder. Und dann geht's in Richtung Jamaica Plain. Ich wünsch dir dabei was. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal und baba.